Trall und prall im pervers geilen Gummi-Outfit. Perfekt für perverse bizarr Spiele. Outdoor-Fotze und Rosette lecken, analer Zungenfick, Nähte der Nylons lecken, abschnüffeln und strafriechen meiner stinke Nylonfüßchen und meiner geilen Fick-Sandaletten. Vom Schwager vollgewichst. Ich kann gar nicht oft genug die pervers türkisen Fick-Sandaletten vollsaften. Die Porno-Hacken machen mich wahnsinnig. Das Strafriechen der stinke Nylons und Fick-Sanders geilt mich extrem auf. Ich muss pervers wichsen beim abschnüffeln. Bis zum nächsten Mal. Bis zum nächsten Mal.